In diesem Video soll es um die Masern gehen. Die Masern und vor allem die Angst vor Masern begegnet uns jedes Jahr aufs Neue in den Medien. Man stellt sich die bange Frage: Moment! Was, wenn einer von uns plötzlich die Masern bekommt? Als Auslöser für die Masern gilt das Masernvirus. Es wird über Tröpfcheninfektion weitergegeben. Von der Ansteckung bis zum Beginn erster Symptome dauert es gut eine Woche. Dann beginnen untypische Erkältungssymptome, wie sie bei vielen Virusinfekten vorkommen. Verheult, verrotzt, verschwollen, sagt man. Fieber kommt dazu, das nach ein paar Tagen nachlässt und dann erneut ansteigt. Mit dem zweiten Fieberanstieg tritt ein Ausschlag auf. Der typische Masernausschlag beginnt im Gesicht und breitet sich von dort über den ganzen Körper aus. Er geht ebenfalls nach ein paar Tagen zurück. Ansteckend ist man ca. 4 Tage vor bis 4 Tage nach Beginn des Ausschlags. Warum haben wir eigentlich solche Angst vor den Masern? Ende der 60er war man da offenbar noch ziemlich entspannt. Oh, no. Are you sure it's the measles? Well, he certainly got all the symptoms. A slight temperature, a lot of dots, and a great big smile. A great big smile. No school for a few days. Did you go? Wurde man krank, freute man sich darüber, von den Eltern umsorgt zu werden und nicht in die Schule zu müssen. Und die Eltern freuten sich, dass die Masern erledigt waren. Here we are, lunch. Boy, this is the life, isn't it? Yeah. If you have to get sick, you sure can't beat the measles. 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 Well, all the kids have now had the measles. So have I. Well, I had them years ago. Looks like the Bradys are finished with the measles. Wie man sehen kann, galten Masern vor nicht allzu langer Zeit als unangenehme, aber harmlose Kinderkrankheit, die man eben durchmachen musste. Da wusste auch Benjamin Blümchen Bescheid. Vor Einführung der Impfung wurden die Masern auch von den Ärzten als eine sich selbst begrenzende Infektion von kurzer Dauer, mittlerer Schwere und geringer Sterblichkeit betrachtet. Warum wurde die Impfung dann eingeführt? Alexander Langmuir, der Leiter einer Studie, die kurz nach Erfindung des Impfstoffs verfasst wurde, erklärte: Denen, die mich fragen, warum wollen sie die Masern ausrotten, gebe ich die gleiche Antwort, wie Hillary sie gab, als er gefragt wurde, warum er den Mount Everest besteigen wollte. Seine Antwort war, weil er da ist. Dazu könnte man noch ergänzen, und weil es möglich ist. Aus diesen Worten spricht wohl vor allem der medizinische Machbarkeitswahn seiner Zeit. In der gleichen Arbeit beschreibt Dr. Langmuir auch, was er sich von der Masernausrottung erhofft. Erstens, alle Eltern, die ihr kleines Kind auch nur für ein paar Tage mit anhaltendem Fieber von über 40 Grad, trockenem Husten und Fieberwahn haben leiden sehen, wollen, dass dem vorgebeugt wird, wenn man es auf einem sicheren Weg erreichen kann. Zweitens, endlich sieht es vielversprechend aus, dass durch organisierte Gesundheitsmaßnahmen etwas erreicht werden kann. Interessant, keine Erwähnung von Risiken und Langzeitschäden als Begründung für das erklärte Ziel der Masernausrottung. Der US-amerikanische Werbeclip Mission Masern, die Geschichte eines Impfstoffs, produziert von der Pharmafirma Merck Shape and Dome im Jahr 1964, spiegelt schön die damalige Stimmung unter den Wissenschaftlern und zukünftigen Profiteuren der Impfung. This is the virus, a tiny organism less than 1/millionth of an inch in diameter. This, the disease caused by the virus, one which has plagued man since recorded history. This, the scientist, Dr. John Enders of Harvard, whose work made possible an effective vaccine which can prevent the disease. This, the place where the vaccine is tested and produced for use throughout the world, West Point, Pennsylvania. And this, the vaccine itself, the end product of medicine's long match with measles. But the real story of a vaccine is told in the fears and smiles of a little girl.
who today is given greater protection than ever before against the infectious diseases of childhood. There remain other viruses to be isolated, other vaccines to come, but they will. And like this little girl, millions of children over the world will have an even safer and healthier life. Die deutsche Infektionsfibel aus dem Jahr 1968 formuliert nüchterner: Empfohlene Impfung gegen Masern im Säuglings- oder Kleinkindesalter bei Kindern, die durch Allgemeinerkrankungen besonders gefährdet sind oder in Heimen wohnen. Man hatte also klar erkannt, dass Masern dann zu Komplikationen führen, wenn sie auf einen geschwächten Organismus treffen. Das sieht man auch deutlich an der weiterhin hohen Masernsterblichkeit in Ländern der Dritten Welt. Aber Kinder, die in den 60er Jahren hierzulande aufwuchsen und nicht durch Allgemeinerkrankungen gefährdet oder in einem Heim waren, kurierten die Masern ohne nennenswertes Drama zu Hause aus. Der von Langmuir vertretene Glaube, man könne die Masern ohne Nebenwirkungen ausrotten, siegte. In Westdeutschland begann die Impfung für alle Kinder im Jahr 1973. Eine Intensivierung der Durchimpfungsbemühungen startete ab 1976, dem Jahr, als die Impfpflicht gegen Pocken abgeschafft wurde. Die jährlichen Masernfälle und folglich die Todesfälle unterlagen von Jahr zu Jahr zum Teil starken Schwankungen. Als die Impfung eingeführt wurde, war die Rate der Maserntoten aber bereits auf ein niedriges Niveau gesunken, wie die Zahlen des Statistischen Bundesamtes nahelegen. Ein Einfluss der Impfung auf diese Zahlen ist nicht erkennbar, zumal ab 1973 die Impfung erst begonnen wurde und der Weg bis zu einer nennenswerten Durchimpfungsrate noch weit war. Hier noch England und Wales als zweites europäisches Beispiel, mit Beginn der Aufzeichnungen im Jahr 1940. Man sieht oben die gemeldeten Fälle, eine wenig aussagekräftige Zahl, wie wir noch sehen werden. Aber sie zeigt an, dass die Masernimpfung einen sichtbaren Effekt auf die gemeldeten Masernfälle hatte. Anders als mit den gemeldeten Fällen verhält es sich mit den Todesraten blau dargestellt. Die waren bereits auf einem niedrigen Niveau, bevor die Impfung begann. Offenbar spielte der zunehmende Wohlstand die entscheidende Rolle für den unkomplizierten Verlauf von Masern. In Ländern der sogenannten Dritten Welt und in den USA konnte die Einführung der Impfung die Todesraten tatsächlich senken. Allerdings war der Effekt in den USA nur gering. Mit gewissen Tricks lässt man den Einfluss auf die Todesrate aber gern stärker erscheinen, als er ist. In der Kurve zu sehen ist die Masernsterblichkeit in den USA ab dem Jahr 1900. Hier 1963 beginnt die Impfung. Vergrößert man jetzt diesen Ausschnitt und lässt alles wegfallen, was weiter zurückliegt? Voilà, jetzt sieht man doch, welchen beeindruckenden Einfluss die Impfung auf den Verlauf der Todesraten hatte. Die Masern sind bei uns inzwischen fast verschwunden. Das freut die Experten der WHO, die sich das Ziel Masernausrottung auf die Fahne geschrieben haben. Aber das Ziel ist nur fast erreicht und das ärgert sie. Man könnte es doch längst erreicht haben, wären da nicht die impfmüden Deutschen, Impfskeptiker und die irregeleiteten Impfgegner. Um die Impfmotivation aufrechtzuerhalten, wird in jüngerer Zeit die Gefahr möglicher Komplikationen betont. Das nimmt in Film und Fernsehen dann zum Teil recht skurrile Züge an. I'm fine. Dad says I should go to school. 7 students confirmed with measles, 4 others possible. How? They had to have been vaccinated. These moms never vaccinated their kids and lied about it. Vaccines are harmful. You are endangering the health of every child in this city. Liv, no, it's turning blue. Call 911. Wie verhält es sich denn nun mit den Komplikationen einer Masernerkrankung? Aus den gemeldeten Masernfällen hat man ausgerechnet, wie häufig folgende Komplikationen sind. Durchfall tritt in 8% der gemeldeten Fälle auf, Mittelohrentzündung in 7%, eine Lungenentzündung kommt in 6% aller gemeldeter Fälle vor und eine Gehirnentzündung in 0,1%. In 0,1% der Fälle verläuft die Erkrankung diesen Zahlen zufolge tödlich. Auf 1000 gemeldete Masernfälle kommt also etwa ein Todesfall. Das ist schon eine hohe Zahl und die wird benutzt, um die Gefahr der Masern zu unterstreichen und zum fleißigen Impfen zu motivieren.
Auf offiziellen Seiten findet man allerdings noch andere Zahlen. Demnach wurden in dem Jahrzehnt vor Einführung der Impfung in den USA jährlich 400 bis 500 Todesfälle und 1000 Fälle einer Gehirnentzündung dokumentiert. Das bei einer geschätzten Gesamtzahl von 3 bis 4 Millionen Masernkranken im Jahr. Um die Gesamtzahl der Erkrankten pro Jahr auszurechnen, ging man von der Feststellung aus, dass 90% aller Amerikaner bis zum 15. Lebensjahr die Masern hatten. Legt man diese Zahlen zugrunde, treten Gehirnentzündungen nicht in einem Fall pro 1000 Masernfälle auf, sondern in ca. 3 Fällen auf 10.000. Also in 0,03%. Rechnet man aus denselben Zahlen die Todesrate aus, kommt man nicht auf einen Todesfall pro 1000 Masernfälle, sondern auf einen Todesfall pro 10.000 Masernfälle. Oder auch 0,01%. Ein deutlicher Unterschied. Zum Vergleich, die Wahrscheinlichkeit im Leben an einer Norovirus-Infektion zu sterben, also Magen-Darm-Grippe, beträgt laut amerikanischem CDC ebenfalls 0,01%. Zum Vergleich, die Wahrscheinlichkeit an den Verletzungen eines Verkehrsunfalls zu sterben, liegt bei 0,8%. Weder das Norovirus noch die Verkehrsunfälle lassen sich freilich 1:1 mit den Masern vergleichen. Diese Zahlen sollen vor allem eine Vorstellung von den Größenordnungen geben, um die es sich hier handelt. Wie kommt es aber nun zu der Behauptung, einer von 1000 Masernkranken würde sterben? Bei den erhobenen Daten handelt es sich um Komplikationen und Todesfälle gemeldeter Masernfälle. Die gemeldeten Masernfälle betrugen etwa 11% der gesamten Masernfälle. Die Mehrheit der Masernerkrankungen wurde also nicht gemeldet, da man sie offenbar unkompliziert zu Hause auskurierte. Eine Meldepflicht für Masern gibt es in Deutschland erst seit 2001. Schauen wir uns die Masernimpfung einmal genauer an. Die Impfung gegen Masern wird in 2 Dosen verabreicht. In Deutschland zwischen dem 11. und 23. Lebensmonat. In den USA wird die erste Dosis im Alter von 12 bis 15 Monaten verimpft und die zweite Dosis mit 4 bis 6 Jahren. Die Impfung enthält das Masernvirus in lebender, aber abgeschwächter Form. Der Körper reagiert auf die abgeschwächten Viren mit der Bildung von Masernantikörpern. Ein frisch Geimpfter scheidet das Virus bis zu 28 Tage lang aus, ohne dass eine Übertragung des Virus auf Dritte beobachtet wurde. Beim Kontakt mit den echten Masern bricht die Krankheit nicht aus, weil bereits Antikörper vorhanden sind, die die Viren neutralisieren. Diese Antikörper lassen sich im Blut nachweisen. Da sich die direkte Schutzrate der Impfung nicht wirklich bestimmen lässt, zieht man den Antikörpertiter als Ersatzparameter heran, um die Schutzwirkung abschätzen zu können. Die erste Impfung erreicht bei 93% der Geimpften Antikörpertiter, die man als schützend ansieht. Die zweite Impfung bringt weitere 2% dazu. Insgesamt haben dann also 95% aller zweimal Geimpften einen als ausreichend geltenden Antikörpertiter. Die zweite Impfung ist eine Auffangimpfung für die 7%, die auf die erste Impfung nicht oder nicht ausreichend reagiert haben. Zum Beispiel, weil sie vor dem ersten Geburtstag geimpft wurden, wo das Immunsystem oft noch nicht genügend reagiert. Die WHO geht davon aus, dass 5% überhaupt nicht auf die Impfung ansprechen. Man glaubt, dass sich die Masern ausrotten lassen, wenn über 95% der Bevölkerung zweimal geimpft sind. In Deutschland sind Kinder bei der Einschulung über 95% einmal und über 90% zweimal gegen Masern geimpft. Die häufig bemühte Impfmüdigkeit der Deutschen lässt sich hier schwer erkennen. Wie wird die Impfung hergestellt? Der bereits erwähnte Film Mission Measles – The Story of a Vaccine von 1964 erklärt den Vorgang, der auch heute kaum anders abläuft. Production of the live virus vaccine begins with fertile chicken eggs. To assure absolute purity, the eggs are taken from select, disease-free chickens, kept in strict sanitary isolation. The eggs are opened and the embryos are carefully removed.
They are minced and washed, then further broken down by a chemical substance that reduces the tissue to individual cells. To keep these cells alive and growing, a special nutrient is prepared. A precise number of cells is counted and introduced into each bottle. Then the measles virus is introduced. Now begins a 3-week period in which the nutrient is periodically replaced. The cells are rinsed and the growth is carefully watched. The fluid now taken from the culture bottles contains a high concentration of measles virus. The individual harvests are pooled together. Also, a stabilizer is added, and samples are removed for testing. Finally, the entire pool of vaccine is filtered. This, at last, is the pure live virus vaccine. It takes 137 days to produce the vaccine. 96 of these are devoted to meticulous quality control testing. More than 35 separate tests are performed to ensure potency, safety, and other measures of quality control. The end result is a single-dose vial of the live attenuated virus measles vaccine. Die Masernviren für den Impfstoff werden also auf embryonalen Zellen von Hühnereiern gezüchtet. Danach wird der Impfstoff gründlich gereinigt, sodass keine Rückstände von Hühnereiweiß mehr darin zu finden sind. In der Impfung enthalten sind laut Fachinformation neben den abgeschwächten Masernviren Aminosäuren, also Eiweißbausteine, Rückstände von Neomycin, ein Antibiotikum, das die Verunreinigung des Impfstoffs mit Bakterien verhindern soll, Rückstände von Phenolrot, das für die Zellkulturmedien verwendet wird, in denen die Viren wachsen, verschiedene Zuckerarten, Medium 199, ein Nährmedium aus verschiedenen Salzen und weiteren Substanzen und außerdem Wasser. Der einzelne Masernimpfstoff ist in Deutschland nicht mehr verfügbar, sondern wird nur noch in der Kombination mit Mumps, Röteln und wahlweise Windpocken als Dreifach- bzw. Vierfach-Impfung angeboten. Mumpsviren werden ebenfalls auf Hühnereiern gezüchtet. Die Röteln- und Windpockenviren werden auf einer Zelllinie gezüchtet, die von Lungenzellen eines 1966 in der 14. Woche abgetriebenen Fötus stammt. Häufige Nebenwirkungen wie Fieber, Schmerzen und Rötung an der Einstichstelle sind gemeinhin bekannt und werden von ärztlicher Seite immer wieder angeführt, um die Harmlosigkeit der Impfung zu betonen. Ob Nebenwirkungen wie das ungewöhnliche Schreien oder eine erhöhte Infektanfälligkeit mit all ihren Folgen tatsächlich so harmlos sind? Obwohl man durch die Impfung einen quasi lebenslangen Schutz vor Masern erwartet, hat man in den Zulassungsstudien die Nebenwirkungen nur bis 42 Tage nach der Impfung erfasst. Entsprechend wenig zuverlässig ist die Erfassung der sehr seltenen und der langfristigen Nebenwirkungen, die nur lückenhaft in den Meldungen nach Markteinführung erfasst werden. Einige Eltern berichten vom Auftreten autistischer Symptome nach der MMR-Impfung, etwas, was von den Behörden vehement bestritten wird. Zwischen 2004 und 2015 wurden in den USA keine Maserntodesfälle gemeldet, allerdings 108 Todesfälle nach Masernimpfung. Viele Fragen bleiben offen. Sind das alle Todesfälle nach Impfung oder sind sie nur die Spitze des Eisbergs? Wurde in der Mehrheit der tatsächlichen Todesfälle und ernsthaften Nebenwirkungen ein Zusammenhang abgestritten, wie es allgemein üblich ist, um den Impfgedanken zu schützen? Eine konsequente Erfassung von Nebenwirkungen nach Impfeinführung gibt es nämlich nicht. In der Realität erleben Eltern, dass bei Auffälligkeiten jeder Zusammenhang mit einer Impfung von Seiten des Arztes geleugnet und abgestritten wird. Selbst viele Eltern beginnen erst dann Zusammenhänge zu sehen, wenn ähnliche Reaktionen nach wiederholten Impfungen auftreten. Schließlich glauben sie dem Arzt. Die unzureichende Erfassung der Nebenwirkungen ist nicht die einzige Schwäche der Impfung. Vor Einführung der Impfung lag der Erkrankungsgipfel bei Masern um das 3. bis 4. Lebensjahr. Bis zum 15. Lebensjahr hatten 90% die Masern gehabt. Heute, über 40 Jahre nach Einführung der Impfung, sind die Erkrankungszahlen insgesamt sehr niedrig.
Allerdings liegt der Erkrankungsgipfel jetzt im 1. und 2. Lebensjahr. Eine Masernerkrankung ist besonders im 1. Lebensjahr mit einer hohen Komplikationsrate verbunden. Das spiegelt sich auch in der Sterblichkeit vor Einführung der Impfung. Die war am höchsten bei Einjährigen. Unter einem Jahr erkrankte aber fast niemand, deshalb sind hier die Todesfälle gering. Heutzutage erkranken die Babys in diesem Alter allerdings schon und sogar recht häufig, wie die Zahlen hier zeigen. Aber woher kommt diese Verlagerung der Erkrankung ins Säuglingsalter? Geimpfte Mütter geben ihren Babys keinen ausreichenden Nestschutz mit, im Gegensatz zu Müttern, die die Masern hatten. Und im Säuglingsalter greift auch eine Impfung nicht, weil das Immunsystem noch nicht reif genug ist. Das hat verschiedene Folgen. Seit Jahren lässt sich ein Anstieg der RSV-Infektion beobachten. Eine Erkrankung, die vor ein paar Jahrzehnten noch nirgends Erwähnung fand. RSV steht für respiratorisches Syncytialvirus. Es verursacht eine Infektion der Atemwege im Säuglingsalter und führt häufig zu schweren Verläufen. Wer sein wenige Wochen altes Baby schon mal mit hohem Fieber und flachem, schnellen Atmen hat leiden sehen, weiß, dass eine RSV-Infektion kein Spaziergang ist. Ganz zu schweigen von der noch monatelang anhaltenden Infektanfälligkeit. Das RS-Virus ist dem Masernvirus sehr ähnlich. Die steigenden Zahlen lassen vermuten, dass Mütter, die die Masern durchgemacht haben, nicht nur einen Nestschutz vor Masern, sondern auch einen Nestschutz vor dem RS-Virus weitergaben. Jetzt, wo dieser Nestschutz durch die Masernimpfung der Mütter wegfällt, sind die Babys auch gegenüber RSV ungeschützt, was den auffälligen Anstieg an RSV-Infektionen in den letzten Jahrzehnten gut erklärt. Entsprechend wundert es nicht, dass die Masernimpfung einen gewissen Schutz vor ernsten RSV-Infektionen bietet. Dummerweise nur finden die allermeisten schweren RSV-Infektionen in den ersten Lebensmonaten statt, wo das Baby aufgrund des unreifen Immunsystems nicht auf die Masernimpfung reagiert und die Impfung zu dem Zeitpunkt somit nutzlos ist. Ebenfalls eine Folge der Impfung scheint die SSPE zu sein. SSPE steht für subakute sklerosierende Panenzephalitis. Eine fortschreitende chronische Hirnentzündung, die durch eine frühe Maserninfektion ausgelöst werden kann und nach mehreren Jahren zum Tod führt. In der Zeit vor der Impfung und zum Beginn der Impfära wird die SSPE in der Literatur nicht erwähnt. Erst durch den fehlenden Nestschutz geimpfter Mütter erkranken verhältnismäßig deutlich mehr Säuglinge an Masern. Sie sind es, bei denen das Komplikationsrisiko SSPE hoch ist. Allerdings wurden die SSPE-Todesfälle auch wieder mächtig überschätzt, sodass die Zahl von 280 Fällen zwischen 2007 und 2015 inzwischen offiziell auf 29 herunterkorrigiert wurde. Interessanterweise glaubt man, dieses Dilemma der Impfung mit noch mehr Impfungen aus der Welt schaffen zu können. Neben einer Verschiebung der Masern ins Säuglingsalter lässt sich derzeit auch eine Verschiebung ins Erwachsenenalter beobachten. Die Erwachsenen sind ebenfalls eine Altersgruppe mit erhöhter Komplikationsrate. Woher kommt diese Verschiebung ins Erwachsenenalter? Die natürliche Immunität nach durchgemachten Masern hält ein Leben lang an. Ganz anders die Immunität durch die Impfung. Nach Masernimpfung werden geringere Antikörpertiter erreicht als nach durchgemachter Erkrankung. Und mit der Zeit sinkt die Zahl der gemessenen Antikörper. Eine finnische Studie stellt fest, dass 20 Jahre nach der zweiten Masernimpfung die Zahl der Antikörper im Blut der Untersuchten im Schnitt um mehr als die Hälfte gefallen war. Als schützend gelten Antikörpertiter von 200 und darüber. Was passiert nach diesen 20 Jahren? Nehmen die Antikörper mit der gleichen Geschwindigkeit immer weiter ab? Schon nach 20 Jahren waren bei jedem 10. die Antikörper so weit im Keller, dass diese nicht mehr als schützend anzusehen waren. Zu den anfangs erwähnten primären Impfversagern von 5%, also die trotz zweifacher Impfung keinen ausreichenden Antikörpertiter bilden, kommt also eine unbekannte Rate an sekundären Impfversagern. Das sind ursprünglich erfolgreich Geimpfte, bei denen der Impfschutz mit der Zeit verschwindet. Masernausbrüche werden entsprechend auch aus gut durchgeimpften Populationen wie Finnland, USA oder Slowenien berichtet, wo die Masern als ausgerottet gelten.
Dabei sind jedes Mal über 50% der Erkrankten Erwachsene. Besonders betroffen sind junge Erwachsene, die in ihrer Kindheit geimpft worden sind und nicht mehr die Masern durchmachen konnten. Daher empfiehlt die STIKO, die sogenannte Ständige Impfkommission, die in Deutschland die Impfempfehlungen herausgibt, aktuell eine Masernimpfung für alle nach 1970 geborenen Erwachsenen, die nicht oder nur einmal geimpft worden sind. Wahrscheinlich braucht es langfristig für jeden eine Erwachsenenimpfung. Oder auf das ganze Leben betrachtet vielleicht auch 2 oder 3. Von einer 1:1 Nachahmung der natürlichen Maserninfektion durch die Impfung kann also nicht die Rede sein. Trotz ihrer Schwächen hält man aber weiter an der Masernimpfung fest, weil man den Gesamtnutzen, die verhinderten Lungenentzündungen und Gehirnentzündungen, für größer hält. Ob der tatsächliche Gesamtnutzen unter unseren heutigen Bedingungen und unter Betrachtung aller Faktoren wirklich überwiegt? Und wer soll das objektiv beurteilen oder zuverlässig berechnen können? Das von der STIKO und der WHO anvisierte Ziel ist die Ausrottung der Masern. Diese Ausrottung gilt als erreicht, wenn auf 1 Million Einwohner weniger als ein Masernfall kommt. Das heißt in der praktischen Umsetzung ganz viel impfen. Und hoffen, dass es keine größeren Masernausbrüche trotz Impfung gibt. Durch aus dem Ausland eingeschleppte Masern, durch Impfversager oder Impfverweigerer. Hier wird dann auch der Ruf nach der Impfpflicht laut. Wer sich der von oben beschlossenen Mission zur Masernausrottung widersetzt oder sie sich einfach egal sein lässt, soll eben gezwungen werden. Was vom braven Bürger erwartet wird, ist also klar. Aber welche Möglichkeiten gibt es noch, mit den Masern und der Masernimpfung umzugehen? Fakt ist, die Zeit lässt sich nicht in die Vorimpfära zurückdrehen. Die Erkrankung ist durch die Impfung sehr viel seltener, aber auch gefährlicher geworden. Eine alternative Möglichkeit ist, erst zu impfen, wenn das Alter mit dem niedrigsten Komplikationsrisiko für Masern vorbei ist, also in der Pubertät. Dann hatte das Kind die Chance, die Masern zu bekommen und ist recht sicher geschützt, wenn die Masern im Erwachsenenalter komplikationsreicher verlaufen würden. Man könnte auch nur die impfen, die durch Vorerkrankung geschwächt sind, so wie es noch in den 60er Jahren empfohlen wurde. Und man kann natürlich auch nicht impfen und auf ein robustes Immunsystem durch gesunde Ernährung und Lebensweise setzen. Man riskiert dabei die statistisch höhere Masernkomplikationsrate im Erwachsenenalter, falls die Erkrankung nicht im Kindesalter durchgemacht wird. Wobei sich die Wahrscheinlichkeit für Komplikationen auch in die andere Richtung beeinflussen lässt. Die Rate der Masernkomplikation kann zum Beispiel deutlich gesenkt werden durch eine gute Vitamin-A-Versorgung. Und offenbar auch durch den Verzicht auf Fiebersenker und andere prophylaktisch gegebene Medikamente. Wie man sich auch entscheidet, die Risiken, die die Impfung für alle Säuglinge geschaffen hat, lassen sich nicht einfach rückgängig machen und auch nicht vermeiden, egal ob man wie offiziell empfohlen impft oder nicht. Fazit: Masern sind für gesunde Kinder unter guten Lebensbedingungen nicht gefährlich. Die Erkrankung hinterlässt, im Gegensatz zur Impfung, eine vollständige lebenslange Immunität. Mit Hilfe der Medien wird die Angst vor Masern geschürt, um gute Durchimpfungsraten zu erreichen. Masern. 37 Jahre alte Mutter in Essen gestorben. Nicht impfen. Ein tödlicher Irrtum. Zahl der Masernfälle steigt stark an. 35 Menschen an den Masern gestorben. Hochgefährlich und extrem ansteckend. Masernfälle wieder stark gestiegen. Schließlich will man über eine hohe Durchimpfungsquote die Ausrottung erreichen. Und welches Mittel zur Durchsetzung ist da so wirksam wie die Angst? Aber sollten unsere Entscheidungen von Angst geleitet werden? Besser doch ein nüchternes Abwägen der Risiken und die Betrachtung der Frage, wie wollen wir insgesamt mit der Krankheit umgehen? Wollen wir die Impfpflicht, wie es sie in ein paar Ländern schon gibt, oder die Impfpflicht durch die Hintertür, wie es in Deutschland gerade geschieht, wo man nicht STIKO-konform impfenden Eltern den Zugang zum Kinderarzt und zur Kita stark erschwert? Wollen wir die von Staat und Medien inszenierte Massenhysterie bei jedem Masernfall, wo alle, die die Impfung für sich und ihre Familie anders bewerten als erwünscht, an den Pranger gestellt werden? These
moms never vaccinated their kids and lied about it. You are endangering the health of every child in this city. Oder sollten wir es uns als demokratische Gesellschaft erlauben, verschiedene Meinungen wertzuschätzen und mit dieser gutartigen Krankheit entspannt umzugehen, wie es vor Beginn der Impfung der Fall war? Are you sure it's the measles? Well, he certainly got all the symptoms. A slight temperature, a lot of dots, and a great big smile. A great big smile. No school for a few days. Welches Vorgehen wird langfristig für mehr Gesundheit sorgen? Und wer soll das beurteilen? Sollte das in einem freien Land nicht jeder auch für sich selbst tun dürfen?